Äh, bemüht dich lieber mal um eine Unterkunft statt sinnlos draußen rum zu wongeln. Rum zu wongeln, ja? Wessen Schuld ist es denn, dass ich draußen rumwongel, wie du das nennst? Da, du Stück Scheiße. Ich wongel nicht, ich winkele, wenn dann. Denn wongeln ist eine Aussage von Wongler und das ist eine Verarsche von Hater, du Stück Scheiße. Und wenn du meinen Namen schon in den Dreck ziehen musst, dann mach das mit deinem eigenen.